Stellt euch mal vor, in Paris gibt es einen Koch, der nimmt Früchte, zerschneidet die, macht daraus wieder Früchte und Menschen fahren stundenlang dahin, nur um die zu probieren. Sowas würde ich niemals machen. Und damit herzlich willkommen in Paris. Paris ist die Stadt der Liebe, die Stadt, wo der Eiffelturm steht und die Stadt, wo es die Früchte von Cédric Grolet gibt. Und genau das machen wir heute. Wir testen die Früchte von Cédric Grolet. Die meisten von euch kennen die wahrscheinlich von TikTok. Ich wohne in Basel, 3 Stunden weg von Paris und dachte mir, ich muss diese Dinger testen und gucken, ob die wirklich gut sind. Und heute gibt es ein ehrliches Review. Für die Leute, die sich jetzt denken, wer ist Cédric Grolet, was für Früchte? Cédric Grolet ist ein parisischer, ein Pariser Patissier. Der hat einen Laden hier 2018 eröffnet. Er nimmt Früchte, verarbeitet die und macht daraus wieder Früchte. Das wurde so ein bisschen zu einem TikTok-Trend, sieht ultra geil aus. Ob es so geil ist, weiß ich nicht. Die Dinger sind geisteskrank teuer, deshalb lasst ein Like da, abonniert den Kanal. Nach diesem Video werde ich broke sein. Bin ich oben drauf? Yeah. Passt. Was ist deine Meinung dazu? Ist geil. Ich würde sowas privat nie im Leben machen, aber für ein YouTube-Video ist geil. Es ist halt der größte Touri-Shit. Aber es ist, glaube ich, geil, das einmal probiert zu haben. By the way, heute erstes Video mit einer Brille. Wie sehe ich aus? Scheiße. Man kann hier so einen QR-Code scannen, den hier. Und dann kann man vorher die Sachen angucken. Wir haben eine Mango für 18 €. Okay. Himbeere, Pistazie, Mithril ist, glaube ich, Granatapfel, glaube ich. Und dann eine Beige Blatt. Keine Ahnung, was das ist. Ist ganz geil mit der Karte hier, so damit es, glaube ich, schneller geht insgesamt. Aber ja, wir gehen rein. Der Eiffelturm. Ist es wirklich ein Turm oder doch nur ein großes Gebäck von Cédric Grolet? Weiß ich nicht. Oh mein. Scheiße. Ich wusste nicht, dass die rutschen. Wir haben uns die Früchte geholt. Ich bin 90 € ärmer. Wir haben insgesamt 5 Früchte geholt. Man muss dazu aber sagen, leider ist beim Thumbnail machen eine Frucht auf den Boden gefallen. Rest in Peace Himbeere. Ist scheiße, ist leider runtergefallen, weil die relativ schnell, ist mir aufgefallen, weich werden. Also die sind so, es ist sehr kalt in dem Laden drin und dann wird es relativ weich und dann rutschen die halt so von der Platte runter. Ich bin sehr gespannt auf die Früchte. Ich würde sagen, wir gehen einfach in die erste rein. Eine Pistazie. Ich bin ultra gespannt, wie das jetzt schmeckt. Ich kann mir es gar nicht vorstellen. Die werden auch so angeklebt hier drauf, damit die eben eigentlich nicht runterrutschen. Ich bin sehr gespannt. Abfahrt. Also basically nimmt er eine Frucht, verarbeitet die und macht dann daraus wieder die Frucht. Deshalb hast du immer innen drin jetzt hier Pistaziencreme. Es ist viel weicher als erwartet. Ich dachte, das Ganze hat ein bisschen mehr Biss, aber der Crunch ist da. Ich weiß nicht, ob man den hört. Schmeckt auf jeden Fall nach Pistazie. Und nicht so süß wie erwartet. Also es ist so sehr, es hat so eine kleine Süße, aber es ist jetzt nicht ultra süß, dass man so denkt, holy shit, Zuckerschock. Ich bewerte alle am Ende, weil es jetzt keinen Sinn macht, wenn ich die jetzt bewerte. Dann habe ich keinen Vergleich. Ich gehe weiter und rein in die... Hier ist nichts drin. Wir machen weiter mit der Blaubeere, angelehnt auf Sam vs. Wild. Die sieht richtig geil aus. Ich weiß nicht wieso, die Farbe ist noch mal so ein bisschen knalliger. Es fühlt sich wirklich surreal an, in Paris zu sein, nur um diese Früchte zu testen. Aber manchmal im Leben, Chat, muss man Sachen machen, die man einfach machen muss. Yo! Es ist kein Witz. Das schmeckt einfach wie eine riesige Blaubeere. Das schmeckt einfach wie eine riesige Blaubeere und die fällt so ein bisschen auseinander. Wow. Also no joke, du hast sehr, sehr viel Blaubeermus oder Blaubeer, wie nennt man das so? Außen so ein bisschen Schokolade. Ich probiere die mal. Und dann hier so Mascarpone oder was auch immer das ist. Ich würde sagen, die Blaubeere gefällt mir besser als die Pistazie, weil es einfach so ein bisschen süßer ist. Aber ich finde, alle sind bis jetzt anders als erwartet. Es ist nicht so dieses krasse Gebäck, wo man erwartet, so mit vielleicht noch so ein bisschen Kuchenboden oder so. Es ist ultra fluffig, man beißt richtig easy durch und gar nicht süß. Also so sehr, sehr dezent einfach. Wir gehen rein in die, das ist eine Mango, glaube ich. Ich bin leider kein Mango-Fan, deshalb ist es relativ schwer für mich, das zu bewerten. Boah, krass. No joke, es ist viel, viel fruchtiger, als man denkt. Ich habe nicht das Gefühl, dass ich jetzt ultra krass irgendwas mit Zucker esse hier. Man könnte denken, man isst so ein bisschen eine verstampfte Mango, die außen noch so ein bisschen knusprig ist. Die Schokolade und das hier schmeckt man jetzt nicht krank. Blaubeere auf der 1, Mango auf der 2, Pistazie auf der 3. Und ich bin gespannt, ob die gute alte Pfirsich
das Ganze toppen kann. Weil das hier, finde ich, sieht am geilsten aus. Ist für mich der Favorite vom Aussehen. Und ich liebe einfach flache Pfirsiche. Wenn du auf Mallorca bist, am Strand, eine flache Pfirsich reinbeißen, beste. Auf euch, cheers. Auch gar nicht süß. Krass. Sie meinte zu uns, yo, ihr habt eine Stunde Zeit, die zu essen, dann sind sie nicht mehr gut. Ich glaube, wir haben die jetzt so 20 Minuten, würde ich sagen. Und die Dinger fallen schon geisteskrank auseinander. Also wenn man hier sieht, es ist sehr, sehr schwer, die zu nehmen. Die Schokolade kommt in den TikToks, finde ich, so ein bisschen dicker rüber. Aber die ist gar nicht dick. Aber für das haben wir einen Löffel. Da kann man nämlich richtig geil die hier essen. Kommen wir zum Fazit von dem Ganzen. Cédric Grolet in Paris. Geisteskrank teuer. Ich finde, es ist nicht so ganz das, was man erwartet. Also es ist nicht so süß, es ist sehr, sehr weich. Ich dachte, es hat so ein bisschen mehr Biss. Vielleicht hatte ich auch einfach die falsche Vorstellung. Ich finde, es ist ein cooles Geschenk, wenn mal jemand Geburtstag hat, das mitnehmen, kannst du bringen, sieht geil aus und ist auch cool zum einfach mal probieren. Ich würde es mir jetzt persönlich nicht nochmal wiederholen. Ist teuer, finde ich jetzt nicht 10 von 10 geil. Ich bin ganz ehrlich, wenn ich irgendwo in Rewe gehe und dort einen Donut hole, finde ich das wahrscheinlich gleich geil. Ich würde sagen, die Blaubeere hat gewonnen, fand ich am besten. Der Geschmack innen drin sehr, sehr stark, aber nicht so süß. In diesem Sinne, das war's vom Großen. Ich fahre nach Paris und probiere Cédric Grolet Ausflug. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, ich konnte euch so ein bisschen in diese Welt mitnehmen. Ich bin kein Food-YouTuber, ich kann das nicht so gut. Ich probiere diese Sachen einfach gerne und gucke, ob es worth it ist. Ich würde sagen, nein. Die TikToks sind cool. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank an Sandro fürs Filmen. Ich fahre wieder zurück nach Basel und esse dort einen Donut für 1,20.